Jetzt zieht ihr die Hose an und lauf los zur Action. Ich habe einfach den schönsten Lippenstift ever gefunden. Und das ist ein Traum. Der Satin Lipstick von Max & More in der Farbe Rusty Rose. Und diese Farbe ist die schönste Farbe, die ich jemals an einem Lippenstift gesehen habe. Ich nehme meistens einen etwas dunkleren Lip Liner und dann den Lippenstift. Schau dir das an. Du kannst mir nicht erzählen, dass das nicht die perfekteste Farbe für jeden Tag ist. Der ist feuchtigkeitsspendend, der sieht schön aus, der sieht natürlich aus, der sieht nicht billig aus, der sieht einfach aus. Wenn ich das nicht besser gewusst hätte, hätte ich gedacht, dass das Ding bestimmt 30 Euro bei Douglas gekostet hätte.